Auch von meiner Seite noch einmal herzliches Grüß Gott zu dieser Veranstaltung. Ich danke wirklich, dass ich hier die Möglichkeit haben kann, auch hier ein bisschen was über die Zusammenarbeit zu berichten und vielleicht auch noch ganz kurz Teufelberger am Beginn vorzustellen. Die Firma Teufelberger, manche von Ihnen mögen sie kennen, ist in Wels ansässig. Ursprünglich ist ein Hersteller, ein Familienunternehmen, ein Hersteller, das auf 3 Produkten weltweit aktiv ist. Das eine sind Reifungsbänder, die in der Verpackung verwendet werden, wie bei Zeitungen, Ziegeln, Getränken etc. Also im Bereich Kunststoffverarbeitung. Das zweite Bereich ist das Thema Faserseile, wo wir unter anderem zum Beispiel Segelboote ausrüsten mit unseren Faserseilen, aber auch Gurte, Absturzsicherungen und ähnliches. Und der dritte Bereich ist der bekannte Bereich Stahlseile, wo wir Seile herstellen und liefern für Seilbahnen. Das ist vielen Skifahrern von Ihnen wahrscheinlich bekannt, weil wir hin und wieder doch es schaffen, unser Schild zu platzieren am Fuße des Liftes, dass dieser Lift mit unserem Seil ausgerüstet ist. Wir sind, wie gesagt, ein Familienunternehmen, zu 100% im Besitz der Familie Teufelberger, mit Standorten 3 in Österreich, einer in Tschechien, einer in den USA und wir hoffen weitere dazu zu kriegen. Die Exportquote liegt bei über 80% und das Umsatzvolumen um die 150 Millionen Euro, das als Größenordnung. Mitarbeiteranzahl ca. 800. Ja, was kann ich jetzt zur Zusammenarbeit sagen? Der Herr Professor Mührer hat schon gesagt, ich arbeite mit dem Institut als Person jetzt einmal schon in mehreren Firmen zusammen und wir haben immer wieder sehr erfolgreiche Projekte gemeinsam gemacht, zu Polyfeld-Zeiten und jetzt zu Teufelberger Zeiten. Grund für die Zusammenarbeit ist unterschiedlich. Man hat einmal als Unternehmen sehr häufig ein Thema, das ansteht und das ordentlich bearbeitet gehört. Ordentlich heißt eben, dass man meistens auch im Unternehmen wenig Ressourcen hat, um hier dieses Thema in kurzer Zeit intensiv abzuarbeiten, sei es eine Marktrecherche, sei es ein Marketingthema etc. Das zweite ist, man braucht einen theoretischen Input. Wie es bei unserer Firma ist, muss man auch sagen, sehr viele bei uns im Verkauf und in den Kundenanbereichen sind Techniker. Das heißt, weil das Produkt ein technisches ist, mit technischen Argumenten den Kunden überzeugt werden müssen, ist hier oft der theoretische Background aus dem Bereich Marketing nur ansatzweise vorhanden. Daher ist es sehr wichtig, hier den theoretischen Background auch über die Unischiene quasi dazu zu kriegen. Wir haben einige Projekte gemeinsam gemacht. Eines war zum Beispiel das Thema Marktforschung für Kranseile in Häfen. Ja. Ein Projekt mit einer sehr engagierten Gruppe, muss ich sagen. Diese Gruppe war so innovativ, dass sie zum Beispiel vollkommen neue Ansätze gekommen ist, wie man das Marktpotenzial von Hafenkränen erheben kann, indem man zum Beispiel über Google Earth einfach die Hafenkräne mal reinschaut und abzählt. Also auf die Idee muss man einmal kommen, wäre uns nicht eingefallen. Ja? Diese Gruppe hat. Wobei ich ganz kurz etwas einwerfen darf, natürlich Blitz nicht so beim Abzählen, sondern Sie müssen sich vorstellen, Hafenkräne gibt es in unterschiedlichen Typen und jeder dieser Typen hat eine verschiedenartige Anzahl von Tonnen Kranseil. Man muss zunächst einmal die Typen auch festlegen und dann haben die Studenten die Typen ausgezählt. Und das war also eine irrsinnig spannende Geschichte. Herr Dr. Konrad hat das schon dargestellt. Es ist dann das Ganze auch ausgezeichnet worden, weil man so clever so etwas noch nie gesehen hat. Und das war eine irrsinnige Auszeichnung, muss ich dazu sagen, auch für das Institut. Und die Berechnungen, die die Studenten angestellt haben, die haben für alle Häfen gestimmt, mit Ausnahme der russischen Häfen. Da gibt es offensichtlich welche, die in ewiger Finsternis liegen, dort konnte man nicht auf den Erdboden runterschauen. Jeder von uns kann sich vorstellen, warum das so gewesen ist. Ja, also Sie sehen, das ist ein hochinteressantes Projekt, das ein wesentlich wichtiger Input war für die Strategie des Unternehmens.
Die Strategie des Unternehmens war klar ausgerichtet, wir wollten in den Hafenkränen auch Marktanteile gewinnen. Eine so umfassende, basierende Recherche über das Marktpotenzial hätten wir aus eigenem Antrieb nicht in dieser Zeit und nicht in dieser Qualität zusammen bekommen. Natürlich muss man aber auch sagen, diese Zusammenarbeitsprojekte mit der Industrie sind wahrscheinlich nicht sagen wir so, mit dem geringsten Zeitaufwand. Man muss sich sicher auch, also sicher auch von Seiten der Studenten gefordert, sich hier auch für das Thema zu interessieren und ein bisschen reinzuknien. Umgekehrt ist, glaube ich, der Rückfluss an die Studenten nicht zu verachten, zumindest wurde das uns wiedergespiegelt aus den Studentengruppen, sodass sie hier schon bestätigen, einen entsprechenden Input aus der Praxis erhalten zu haben. Zu wissen, wie geht ein Unternehmen an gewisse Dinge heran, was sind wirklich die relevanten Outputs aus so einer Projektarbeit, worauf kommt es an und wie arbeiten Unternehmen in ihren Strategieumsetzungen. Ich glaube, dass das sehr befruchtend war und ist für beide Seiten, für die Studenten und für das Unternehmen. Wie gesagt, für das Unternehmen ganz klar der theoretische Input, die Kreativität der Studenten und natürlich auch eine gewisse Arbeitsleistung braucht man auch nicht verheimlichen. Und umgekehrt für die Studenten der Input aus der Praxis. Darüber hinaus ist sicher das Thema auch ein Kennenlernen und Abklopfen. Das heißt, man lernt einerseits als Student eine Firma kennen, die vielleicht ein möglicher zukünftiger Arbeitsplatz darstellt. Umgekehrt lernt man auch als Firma Studenten kennen, die möglicherweise interessant sind, weil sie gut sind, um sie später ins Unternehmen zu holen nach Abschluss des Studiums. Ja. Wir haben im Unternehmen laufend Bedarf im Verkauf, im Marketing, ja, an Studenten dieses Instituts. Ich muss dazu sagen, ich bin selber leider kein Absolvent dieses Instituts, ich komme aus der Technikschiene, ursprünglich Wirtschaftsingenieurwesen, technische Chemie studiert, ich hatte nur im Zuge dieses Studiums ein paar Vorlesungen im Marketing. Ja, also so gesehen ist das für beide Seiten, denke ich, ein essentielles Asset und wir streben natürlich an, diese Zusammenarbeit fortzusetzen und beides absolut positiv zu bewerten ist.